Expression über das Thema Makler. Einfach habe ich das Thema genommen. Es gibt eigentlich nicht einen bestimmten Zweck. Einfach. Nur einfach ein anderes Thema. Also wer ist Makler? Makler kann vielleicht ein Mittelmann sein. Makler. Im Alltag. Wir sehen, dass Makler erleichtert die Aufgaben. Ich bin hier in Jaipur, vielleicht neu. Ich will ein Haus kaufen, aber ich habe keine Freunde hier. Dann wer hilft mir? Natürlich, ein Makler kann helfen. Er ist ein Person, der über etwas gute Kenntnisse hat. Und dann kann man Menschen helfen. Und natürlich, dagegen braucht er auch ein bisschen Geld. Das ist also sein Beruf. Wer ist Makler und Vermittler, kann man auch sagen dann. Makler, Vermittler. Ja, Freunde, haben Sie irgendwann also Hilfe von einem Makler genommen oder wie halten Sie das? Halten Sie Makler für positiv oder negativ? Auf Hindi sagt man Dalal. Eine Person, der uns vielleicht bei Aufgaben, bei also unterschiedlichen Sachen hilft. Ja, bitte. Wer will damit beginnen? Ich freue mich sehr. Früher dachte ich, als ich Kind war, ich dachte, Dalal, oh mein Gott, Sie sind keine guten Menschen. Sie sind keine guten Menschen. Sie vielleicht nutzen die Menschen aus. Ich habe sowas gedacht, ehrlich gesagt. Und dann wusste ich Bescheid, dass, oh, das ist nicht so negativ, gar nicht. Sie helfen auch, das ist nur noch also ein Beruf. Ja, wer war inzwischen? Gerne hören wir, in großen Städten ist das eigentlich, dieser Beruf noch wichtiger geworden. Ich war in Bengaluru und da brauchte ich ein Haus. Ich wollte einfach ein Haus mieten und ein Makler hat mir geholfen. Ja. Und das war wirklich großartig. Ich habe öfter, sehr oft, Hilfe von einem Makler genommen. Hier in Kalkutta, in Bengaluru, Hyderabad, Pune und auch in Jaipur. Oft. Also Freunde, Sie können auch einfach über Ihre Meinungen, also Ihre Erfahrung einfach sagen hier. Wer beginnt? Anjali? Ja, vielleicht. Ja, ich kann beginnen. Bitte schon. Haben Sie persönliche Erfahrung? Ich habe nicht viele Erfahrungen mit dem Makler, aber ich denke, ein Makler bedeutet eine Brücke zwischen dem Käufer und Verkäufer. Ja, zwischen Käufer und Verkäufer natürlich. Heutzutage haben wir Makler für die verschiedenen Abschlüsse. Zuerst sage ich meine persönlichen Erfahrungen. Ich nehme Hilfe von Makler, wann ich ein Haus oder ein großes Investment machen möchte. Ich glaube, dass Makler sind sehr hilfreich und notwendig sind. Wann ich einen Land besitze mit Hilfe von Makler kaufen, dann ich glaube ein Vertrauen oder ich glaube, dass der Landbesitz korrekt ist. Okay, manchmal Leute sind sehr intelligent heutzutage und sie geben ein Werbung in den Nachricht oder Fernseher, so dass wir können Geld nicht so Makler geben. Und ich glaube, das ist meine persönliche Erfahrungen oder Meinung. Ich nicht kaufe das Land besitzt.
Ich danke, vielleicht das ist ein Schwindler oder danach ich bin enttäuscht. So, ich kaufe einen Property oder einen großen Investment mit der Hilfe von Makler. Aber für kleine Dinge, zum Beispiel, ich möchte einen Reisepass oder einen Führerschein beantragen. Ich fühle, dass ich selbst machen. Dann ich benutze nicht keinen Makler und ich spare Geld und ich lerne neue Erfahrungen also, auch neue Erfahrungen. Vielleicht nächstes Mal helfe ich andere Leute oder ich mache meinen Werk selbst. Mm, okay. Klar. Am Ende, oder zum Schluss, ich möchte sagen, Makler spielen eine wichtige Rolle in unserem Leben, weil sie unser Werk schnell und einfach machen. Das ist alles, ich möchte sagen. Sehr schön. Sehr gut. Ja, Anjali, du hast recht. Also die Welt ist eigentlich so groß und es gibt hunderte, tausende Sachen. Wir können nicht Expert also für alles sein. Wir verstehen auch manche Sachen gar nicht. Zum Beispiel, ich verstehe nicht viel von Technologien oder diese bestimmte Regel, wie, also worauf man achten könnte. Und dann, ich kaufe ein Haus und ich verstehe gar nicht, wie das alles gemacht wird, dann brauche ich natürlich Hilfe. Und manchmal, es gibt Mittelmann ohne Kosten auch. Zum Beispiel eine Verwandte oder Bekannte, sie helfen uns auch normalerweise im Alltag. Sie sind auch Makler vielleicht, Vermittler. Manchmal, wir bezahlen nicht. Wir bekommen diese Mittelmenschen ohne Geld. Und manchmal, wenn wir uns so, also auf sie verlassen und irgendwann wir Bescheid wissen, oh mein Gott, mein Verwandter hat auch inzwischen Geld verdient. Ich habe das Haus gekauft, aber er hat auch 2% inzwischen verdient. Und dann fühlen manche Leute schlecht. Er ist mein Verwandter, er hat von mir auch Geld verdient. Aber einige sagen, das ist ja schon, die anderen Menschen verdienen Geld, er ist ein Verwandter, also er sollte auch verdienen. Was ist dann los? Dann ist vielleicht dein Geld ein bisschen sicher. Du kannst auf jemanden, also du musst nach glauben. Diese Mittelmenschen helfen uns. Wir verstehen diese Kleinigkeiten manchmal nicht gut und wenn wir selbst probieren, das schadet vielleicht viel extra. Und dann ist das vielleicht ein Makler inzwischen schon okay. Oder was sagen die anderen Freunde? Wir haben inzwischen Little Princess oder Arya und andere Freunde. Haben Sie... Ja, Priyanka, bitte. Ja, okay. So, heutiges Thema ist Makler und Vermittler. So, Makler ist eine Person, die andere Menschen hilft, ihre Wohnung zu suchen oder verkaufen. Die Leute, wenn in eine neue Stadt umziehen und suchen einen Wohnplatz, dann können die Makler ihnen helfen. Außerdem in die Fälle, wenn Menschen in einer anderen Stadt oder sogar im Ausland wohnen, sie nehmen diese Makler in Anspruch und die Makler betreuen um ihr Eigentum. Sie mieten die Wohnung und sorgen um Vertrag und alle Benötigte. Es ist sehr hilfreich, für die Menschen, es umständlich, Entschuldigung. Ja, es ist unständig für die Menschen, die im Ausland oder in anderen Staaten wohnen. Sie können nicht immer wieder zu dieser Stadt fahren und um ihre Eigentum kümmern. Also kann man sagen, dass Makler oder Vermittler machen unser Leben einfach. Allerdings, es läuft nicht so einfach, wie es sieht aus. Diese Vermittler nehmen auch ihre Gebühr.
wenn eine Wohnung verkauft ist, bekommen Sie einen Teil des Verkaufspreises. Wenn eine Wohnung gemietet ist, bekommen Sie eine bestimmte Summe von sowohl der Verkäufer als auch Einkäufer. Meine persönliche Meinung nach Vermittler ist meine persönliche Meinung nach Vermittler ist leider nicht positiv. Meine bisherige Erfahrungen mit denen ist unangenehm. Sie betrügen auch manchmal viele Leute und der Besitzer der Wohnung vertrauen der Vermittler, aber manchmal sie betrügen auch ihnen. Ja, das ist alles. Ja, es ist schade, dass einige Makler, sie sind nicht ehrlich und dann sie wollen die Menschen ausnutzen. Das ist ja nicht fair. Das klingt auch ja so negativ. Die Menschen arbeiten schon, verdienen Geld, ist das auch okay, das ist ihr Beruf, aber wenn die Menschen, egal, also heutzutage, ja, könnte man auch viele Beispiele im Alltag sehen, sie betrügen, das ist nicht gut. Aber wir können auch 100% einfach uns auf den Makler verlassen. Wir müssen mindestens diese wichtigen Punkte also lesen, worum es geht. Vertrag oder Auftrag, was ist eigentlich da drin? Mindestens wir müssen das alles lesen und wir können vielleicht auch sowas checken, welche Vermittler noch da gibt und wie viel es kosten sollte. Ein bisschen, also mehr oder wenig geht es, aber manchmal, wenn wir uns nicht gut informiert sind, dann bereuen wir später. Oh mein Gott, diesen Vermittler hat also viel Geld von mir genommen. Das Gefühl haben wir, wie du das gesagt hast. Du sagst, dass ja, mein Vermieter oder mein Makler ist nicht gut. Normalerweise sagen fast alle so. Die sagen, dein Makler ist ja besser. Mein Makler hat mir ja betrogen. Wenn wir nicht gut informiert sind, wenn wir nicht mit Freunden auch manchmal diskutieren, wir sollten irgendwie ein bisschen Informationen haben, damit sie auch dann mit dem Makler vielleicht richtig also handeln können. Ansonsten müssen sie alles akzeptieren, was man sagt. Ja, und ich wohne in einer Mietwohnung und meine Mieter, wohnt in Calcutta, so, und ich wohne in Noida, so dann mein Mieter hat einen Makler seine Haus, seine Wohnung an ihn verlassen und inzwischen hat der Makler viel Geld auch oder man kann sagen, hat ihn betrogen. Ja. Wenn Sie wissen, dass der Besitzer kann hier nicht kommen, so dann können Sie einfach diese Leute betrügen. Genau. Sie spielen schlecht inzwischen und er weiß nicht Bescheid. Besitzer weiß nicht alles genau. Ja. Der hat doch keine Zeit und deshalb muss man ja auch an solchen Menschen ja glauben. Ja, das ist ja ganz normal eigentlich. Das ist heutzutage so überall. Okay. Ja, wer ist jetzt dran? Ihre Erfahrung mit einem Makler, mit einem Vermittler vielleicht? Einige wollen eigentlich schon was sagen, aber sie haben gar keinen Mut. Sie sagen, oh mein Gott, ich könnte Fehler machen. Also, ich mache Fehler eigentlich sehr gerne. Ohne Angst sollten Sie was sagen, Freunde. Ansonsten wird das Thema in 20 Minuten fertig und dann Sie bereuen, oh mein Gott, ich habe auch was sagen können. Das Gefühl hat man. Ja, oder? Ich hatte immer eigentlich überall solche Gefühle. Ich habe mein Haus eigentlich nur mit Hilfe eines Maklers gekauft. Und das war eine wunderbare Erfahrung. Mit
vielen Maklern, nicht einfach habe ich gekauft, mit vielen Maklern, fast, also ungefähr 2 Jahre habe ich mitgegangen, mitgesucht. Ich habe fast 40 Häuser besucht. Allein hätte ich das nicht machen können. Ich wusste auch gar nicht, wo diese Häuser eigentlich liegen. Aber dann mit diesen Maklern, einige Makler vielleicht haben auch gefühlt, er interessiert sich gar nicht, er will nur sich informieren. Ja, ich wollte ein richtiges, genaues Haus, was mir passt, kaufen. Und dann habe ich fast 40 Häuser besucht in 2 Jahren, 3 Jahren. Und dann endlich habe ich was gefunden, was also mir an Herz liegt. Jetzt bin ich sehr zufrieden, egal wie viel das gekostet hat. Aber inzwischen, ich habe 40 Male mitbesucht und dann habe ich immer neue Punkte gesammelt. Nur am Wochenende. Ich hatte Zeit nur am Wochenende. Und so habe ich richtig informiert und jetzt bin ich sehr zufrieden. Ich danke meinem Makler eigentlich von Herzen, dass er für mich sowas gefunden hat. Wunderbar. Arya oder Ankus, will jemand was dazu sagen? Yuvraj ist auch da. Hallo Yuvraj, bitte schon. Yes, sir. Hallo alle. Heutiges Thema ist über Makler und Vermittler. Es ist auch ein Erfolg, wenn eine Person etwas kaufen und eine andere Person etwas verkaufen möchte, wird die Person zwischen ihnen only hier als Makler bezeichnet. Manchmal Leute sagen, dass Makler oder Vermittler wertvoll ist, weil sie viele Fähigkeiten wissen und die Erfahrungen haben. Sie wissen auch, welchen Gegenstand sie verkaufen. Sie sind wertvoll und auch wertvoll für uns, weil manchmal sie sagen, dass ja, es sehr gut Dinge ist und sehr interessant für dich. Aber es ist sehr teuer und die Person kommt in seine Worte und kauft das Dinge. Aber in Realität, die Dinge sind sehr teuer. Diese Cases auch, wenn die Person nicht über eine Information über Objekt verfügt. Wenn man keine Information über Objekt oder Dinge hat, dann erklärt schon alles. Ich habe auch eine Erfahrung. Nach dem Lockdown, als wir brauchte, als wir ein Auto brauchten, wir mochten ein Auto kaufen. Mein Vater sagte zum Makler, dass wir mochten ein Geld auf das Auto in guten und nach ein paar Tagen später, rief mein Vater an und hat gesagt, ich sehe ein gebrauchtes Auto in gutem Zustand in Jaipur. Dann mein Vater fuhr nach Jaipur und sie hatten das Auto gesehen. Das Auto war sehr gutem Zustand. Dann wir kauften dieses Auto und unsere Erfahrungen bei Makler war sehr gut zu fanden. Und jetzt wir haben auch dieses Auto und es läuft oder geht sehr gut. Ja, das ist alles. Sehr gut. Also das hätten Sie vielleicht selbst nicht suchen können. Der Makler hat einfach geholfen, weil dieser Mensch schon seit langem tätig ist und dann weiß Bescheid, wo man gebrauchte Autos einfach kaufen kann und wie viel das kosten sollte. Wir eigentlich tappen nur im Dunkeln. Wir haben keine Ahnung, wie viel ein Auto kosten sollte oder was sollte man nachschauen, wenn man eins kauft. Sie sind dann inzwischen eigentlich auch richtige Person dafür. Manchmal kostet das ein bisschen extra, wenn wir nicht gut informiert sind, aber sie erleichtern unsere Aufgaben. Das ist ja auf jeden Fall so. Sitaram will was sagen vielleicht? Oder? Ich habe die Hand hoch gesehen.
Okay, Ankus, bitte schon. Gibt es auch Unterschied zwischen Makler und Vermittler? Oder ist das gleich? Keine Ahnung? Vielleicht eine Person von diesen zwei versteht auch Gesetze und eine Person ist nur mit uns zu informieren vielleicht. Es gibt, ich bin nicht so sicher, aber ich habe das Gefühl, dass Makler und Vermittler sind auch unterschiedlich. Als ich Haus suchte, es gab immer einen Menschen mit mir zusammen. Er ging mit mir mit dem Auto und schaute immer unterschiedliche Häuser und informierte mich. Aber die wichtige, also bestimmte Informationen sagte er mir nie Bescheid. Er sagte, das fragen Sie dem, also Hauptperson, kann man sagen, dem Hauptmann oder Makler. Vermittler ist vielleicht eine Person, der uns richtig informiert über bestimmte Sachen. Aber Makler vielleicht auch Gesetze oder diese Vertrag schließt und bei allem, überall endgültig dafür zuständig ist. Er ist eine Hauptperson, der vielleicht auch eine Firma hat oder sowas. Aber diese Menschen, die inzwischen nur für bestimmten Auftrag bezahlt werden, sind Vermittler. Sie sind überall und viele. Aber Makler ist vielleicht eine Hauptperson. Na? Wer ist noch? Freunde, heute wollen Sie nicht. Viele sind also nicht interessiert. Das Thema ist ein bisschen kompliziert vielleicht. Aber ich habe gedacht, dass wir alle irgendwann Erfahrung hatten. Das ist so also allgemein heutzutage. Wir brauchen Makler überall, Vermittler überall. Auch wenn wir vielleicht für alles, sie kaufen ein Display oder vielleicht ein Landstück oder Haus, für kleine Sachen auch. Ja, Ankus, bitte schon. Guten Tag alle. Heutiger Thema ist Makler. Ja, ich habe so viele Erfahrungen. Vor 3 Jahren hat meine Familie schon neue Haus gekauft. Und wir hatten keine Idee über neue Haus und Erfahrungen. Aber mein Vater hat einen Makler von. Sie haben so viele Erfahrungen. Und deshalb haben sie viele Haus gezeigt. Und wir haben ein Haus, wir können ein Haus wählen und das ist sehr bequem für unsere und sehr comfortable für uns. Und meine Vater Maklerfreund helfen wir sehr und Sicherheit und die Vertrag, ja. Und but ich sage, man sollen auch so es gibt man soll achten, ja, das ist alles. Alles klar, richtig. Also wir alle haben eigentlich positive oder negative Erfahrungen. Und fast alle haben irgendwann also mit einem Makler zu tun. Wir hatten ja. Gaurav, ja, würdest du auch dazu bitte was sagen? Wie? Jetzt habe ich auch gemacht. Ich deutlich nicht bereit, spontan zu sprechen.
und ich kann meine Zeit nicht dafür verbringen, kann ich einfach den Dienst von einem Makler oder Vermittler bestellen und damit können Sie mich mir gleichzeitig helfen. Ich habe das vergessen, eine Redewendung war auch da, 2 Decke mit einem Stein oder 2. Ich habe das vergessen. Das auf Englisch bedeutet to birds with a arrow. Ich habe das wirklich vergessen, was diese Redewendung war. Aber so viel kann ich machen, ich kann 2 Decke mit einem Stein. also klappen, 2 Vögel mit einem Genau. Klar. Klappen, ne? Ja, genau. Sowas. In Indien haben wir immer das Gefühl, ich habe auch von meiner Familie gehört, dass warum sollen wir unser Geld verschwenden? Diese Vermittler zu und diese Vermittler zu engagieren. Aber nein, ich bin der Ansicht, dass mit Provision können wir Hilfe brauchen, damit wir unsere Zeit richtigerweise nutzen. Zum Beispiel, ich arbeite und wenn ich arbeite, kann ich mehr als 20 Euro pro Stunde verdienen. Und wenn ich diese 2 Stunden für diese Arbeit nutzen oder für diese Arbeit geben, will ich 40 Euro verlassen. Aber diese Vermittler brauchen nur 10 Euro pro Stunde. Und für jede Stunde ich mit diesem Makler engagiere, kann ich 10 Euro mehr verdienen. Diese Wirtschaftsthema verstehen nicht so viele Leute. Aber ich habe sofort kann ich Geld sparen, also kann ich diese Zeit nutzen, mein Stress abzubauen. Das ist immer so einfach. Und dies ist ein wichtiges Teil. Ein bisschen lauter bitte, ein bisschen lauter, Entschuldigung. Entschuldigung, ja. So, Mike war ein bisschen weit, so ich könnte das nicht sagen. Jetzt So, gut. Sie sind ein wichtiger Teil des Wirtschafts, aber Ihr Beitrag ist nicht so einfach anerkannt und nicht viele Leute sehen Sie Für negativ. Sie halten sie für negativ. Ja, sie halten sie für negativ. Ich könnte das nicht verstehen. Jede Minute oder jeder Teil der Wirtschaft ist für uns wichtig. Und wenn sie nicht da sind, dann verstehen wir ja, wie hart es ist zu geschafft werden. Und ich bin immer für solche Leute, ich unterstütze solche Leute immer. Weil ich verstehe, was sie für uns erledigen und was sie für uns schaffen. Das ist alles von meiner Seite. Da haben Sie recht, dass wir können, also einzelne Person kann nicht richtig, also alles schaffen. Wir brauchen immer andere Menschen. Natürlich, sie können uns dabei helfen. Und wie Sie gesagt haben, Mittelmensch verlangt auch nicht viel Geld. Sie sagen, dass sie arbeiten für Existenz, also Minimalgeld. Wie Sie gesagt haben, 10 Euro, 20 Euro, das ist nicht viel. Und ich sollte vielleicht auf meine Arbeit richtig konzentrieren, damit ich extra Geld von meiner Arbeit verdiene und hier einfach geben könnte. Das ist logisch. Ja. Ja, gut. Ja, ich verstehe, was Sie eigentlich sagen wollen. Aber manchmal Makler oder dieser Mittelmensch, sie machen uns einfach Angst. Sie also befürchten uns. Zum Beispiel gestern hat mein Freund Koschel mir gesagt, es gab einen Makler und jemand brauchte Ready-Made-Steuer, also diese Impfung, nicht Impfung eigentlich, diese, wie sagt man, das ist eine Tablette oder Medikamente. Diese Medikamente. Ja. Das kostet, normalerweise kostet das 3000 oder 3500 oder sowas. Und
Es gab, also sie brauchten eigentlich, es war ein Notfall und wissen Sie, wie viel Makler verlangt hat? 25.000 Rupien. Und der Kranke hat versucht, er konnte nicht schaffen und er musste dann im Notfall 25.000 Rupien bezahlen. Mein Gott! Und hier hat man diese Chance ausgenutzt. Also, er bekam dann nur durch seinen Mittelmann, aber musste so viel. Aber solche Sündenbock können Sie jetzt in jedem Bereich finden. genau, das ist ja auch die harte Realität. Solche Leute sind irgendwo und sie Überall. suchen uns auch einfach. Genau, überall nutzen solche Menschen. Und dann bestimmt, warum nur sprechen wir über Makler? Also überall sind die Menschen. Wir sind eigentlich auch Lehrer, wir sind Makler, wir sind also Polizisten, wir sind überall. Und dann, wir üben unterschiedliche Berufe einfach, Gesellschaft. Zwar sind Sie ein guter Lehrer, aber gibt es auch einige, die Studenten betrügen. Aber können wir sagen, dass alle Lehrer sind schlecht? Nein, das kann ich nicht verallgemeinern, sondern auch Studenten sind schlecht. Sie geben kaum Gebühr zu Lehrer und dann erwarten sie, dass ja, er hat Bürger befördert und das ist nicht gut und er ist nicht wertvoll. Sie sagen so einfach, aber es ist immer einfach, eine schlechte Seite zu sehen. Aber ich will immer für Schokoladenseiten und das sollen wir nehmen, weil positive Seiten helfen uns zu verbessern. Das ist meine persönliche Meinung, dass ich sehe persönlich nicht vor, die schlechten Seiten zu sehen. Klar, richtig, da haben Sie recht. Und so bleiben wir auch zufrieden und positiv. Warum? Ja, aber jetzt sehe ich auch Sirat Soni. Hallo Sirat, wo sind Sie? Würden Sie bitte sich vorstellen? Sind Sie vielleicht hier zum ersten Mal heute? Herzlich willkommen zuerst. Sirat, hören Sie mich? Ich möchte einfach Sie herzlich willkommen heißen. Okay, kein Thema. Also Freunde, Sie haben hier einige Meinungen gehört, wie Makler also gute, schlechte Rolle spielen. Aber sie sind sehr wichtig. Einfach kann man nicht sagen, dass diese Makler brauchen wir oder nicht. Wir brauchen sie eigentlich in fast allen Bereichen. Ohne sie wäre das Leben vielleicht schwierig, viel schwieriger. Sie erleichtern unsere Aufgaben. Shubham, bitteschön, Makler. Hast du irgendwann, Shubham, als Makler oder Vermittler gearbeitet oder davon gehört? Deine Freunde? Man sagt, dass es ist einfach. Sie sollten nur einige Informationen weitergeben und inzwischen verdienen sie Geld. Aber einfach ist das nicht. Das kann ich ja auch fühlen. Ja, Shubham, bitte. Wir haben Shubham gesprochen. Jetzt bist du dran. Okay, guten Morgen zusammen. Ich bin einfach hier eingetreten und erst einmal höre ich dieses Thema, heutiges Thema und Makler und Vermittler oder Broker auf Englisch zu sagen. Sie haben das heißt, haben Sie das nicht erwartet, dass auch irgendwann ein Thema sein könnte? Entschuldigung. Ein Broker Okay. oder Makler, die Leute sind überall und spielen sehr wichtige Rolle inzwischen der Kunde und der wie sagt man, Arbeitnehmer oder Vermittler oder ja. Vermittler. Also Wie zum Beispiel HR wie Vermieter wollte ich sagen. Mieter und Vermieter. HR-Leute, die zwischen Arbeitnehmer und Arbeitgeber arbeiten. Die arbeiten auch als Makler und gibt es in jedem Bereich gibt es irgendeinen bestimmten Makler
Makler in Börse, im Bereich Börse und wie sagt man, diejenigen, die aktiv gibt es auch einen wichtigen Makler und dabei spielt der Makler eine wichtige Rolle, wenn die Kunde neu in dem Markt ist und wissen nicht oder in spezifischen Bereich, dann Makler sind da, die geben uns zurzeit die erste Information über diesen diesen neuen Bereich und sagen mehr die Information. Und die Anleger sind, wenn die Anleger wollen, irgendeine neue Aktien von einem Unternehmen kaufen wollen, dann zurzeit wissen sie nicht in diesem Bereich. Dann sie bekommen irgendeine Beratung von Makler und der Makler sagt, wie macht man mit Demat-Account oder verschiedenen Account und wie geht man weiter. Und dann bekommen sie 2%, 4% ihre wie sagt man, Commission dabei. Oder Sogar 20. Hier hat 20. Also, und diejenigen, die Oblast haben zurzeit kein Haus und in der Suche nach einem bestimmten Haus, dann inzwischen treffen sie sich mit einem Makler und der Makler schildert alles, was die Rente sein könnte. Und ja, in jedem Bereich spielen solche Werte wichtige Bereiche, obwohl solche Berufe haben nicht viele Werte und solche Berufe nicht sehr als wertvolle Berufe ansehen. Also respektvoll angesehen wird. Ja, Das- respektvoll ist da. Sicherheit und Garantie. Weil in diesem Bereich gibt es keine Garantie, gibt es keine zurzeitige oder momentane Sicherheit gibt es nicht da. Die Makler sagen möglichst, gibt es keinen richtigen Vertrag zwischen dem Kunde und dem Arbeitgeber oder der Vermittler. Deshalb alles ist mündlich und mündlich Sachen dauert nicht lange. Shubham, weißt du, heutzutage, wenn die Menschen heiraten wollen, sie suchen auch Vermittlers, also Dienst inzwischen. Das ist auch... Dienst ist da, wie zum Beispiel Börse, Study.com und andere .com oder die helfen dabei. Genau. Und? Helfen dabei diejenigen Kandidaten, zu heiraten. Klar. Dabei spielt die Rolle, aber Garantie, wir brauchen in diesem Leben Garantie. Etwas, wir wollen die Sicherheit und die sicherste Person oder sicherste Kandidat oder wir wollen nach etwas getan wird, wollen wir nicht bereuen von etwas. Deshalb suchen wir Makler. Wenn der Makler viele Wert oder viele Ruf im Markt hat, dann geht das, aber heutzutage solche Berufe werden nicht sehr wertvoll gesehen und deshalb gibt es kaum Sicherheit und zurzeit, ja, wenn es keine Möglichkeit gäbe, dann gehen mit Makler und sonst ist es einfach oder als Anfänger diesem neuen Bereich lernen ist eine gute Sache. Aha, also Shubham, also als ich über die Hochzeit oder das Beispiel gegeben habe, erinnere ich mich, ich habe gehört, da es gab einen Mittelmann und es gab dann eine Hochzeit, also Hochzeit ganz normal und nach einem Monat war also verschwinden. Die Frau war weg. Und dann sagt man, oh mein Gott, ich habe so viel Geld gegeben und dann 50.000 oder 100.000 Rupien und dann ist sie nicht mehr da. Und Makler hat gesagt, also ich weiß nicht, also ich habe, das ist ihre Sache. Sie sollten also miteinander gut verstehen müssen. Was kann ich machen? Die beiden waren ja zufrieden, sie wollten heiraten und ich war nur ein Mittelmann. Mein Gott, das war eine komische Geschichte. Aber Sie werden vielleicht auch... Aber die Dolly gesehen, das ist ein wahres. Okay, das habe ich Und nicht. in Haryana können Sie
es passiert mehr in Haryana. Und nicht nur 100.000, vielleicht haben Sie einige heute mehr als 1 Million. Okay, mein Gott, weiß ich nicht. Ja, Haryana geht wegen der Geschlechtsratio. ja, es Es gibt. gibt nur 929 Frauen oder Mädchen für 1000 Jungen. Ja, genau. Und dann kommen solche Berufe natürlich inzwischen im Thema, Ja. ne? Solche Berufe warten auf diese. Solche sonst. Ja, solche Schwaches zu erkennen. Und ja, Gaurav, vielleicht überraschst du dich. In meinem Beruf auch. Weißt du, dass vor 2 Monaten hat, also auch früher eigentlich, aber das war neu, deshalb sage ich dir, für euch eigentlich. Also vor 2 Monaten hat jemand mich kontaktiert und er sagte mir, ich bringe Ihnen Studenten und dann will ich 20% inzwischen nehmen. Also er sagte einfach, das ist ja schon okay, kein Problem, aber dann habe ich nur also mich amüsiert und abgesagt. Ich sagte das, nein, so viel Zeit habe ich auch nicht. Aber mein Gott, automatisch, überall, in allen Bereichen. Und jemand hat mir sogar einen Ratschlag gemacht. Deine Studenten sollten also 20% oder 10% Rabatt bekommen und dann bringen sie. Sie müssen dann noch einen Student bringen. Das hat mir gar nicht gefallen. Und ich habe einfach abgesagt. Solche Ideen funktionieren überall nicht richtig. Vielleicht in bestimmten Bereichen schon, wenn Sie ein Haus kaufen oder vielleicht verkaufen, so da geht es, aber überall geht es nicht. Meiner Meinung nach ja. Aber das war sehr komisch eigentlich, wenn ich so auch in meinem Beruf sowas höre. Aber das ist die Realität. Ja gut. Noch jemand bitte? Ihre Erfahrungen sind uns wichtig, Freunde. Einfach dürfen Sie sagen, was Sie also erlebt haben. Positiv, negativ oder sind Sie vielleicht selbst Vermittler oder Makler? Sie können auch dann Ihre Seite hier vor uns äußern. Das ist gar kein schlechter Beruf. Das ist schon okay. Ja, das sagt aber normalerweise man nicht so. Ja, das ist gar kein schlechter Beruf, aber das spielt sehr große Rolle mit den Emotionen der Kunden. Und wenn wir spielen mit den Kunden, wenn wir spielen mit den Emotionen der Kunden, dann ist es keine richtige Arbeit und es ist sinnlos Arbeit, denke ich schon. Wir versprochen etwas, wir versprechen was und in der Realität passiert das nicht. Und das passiert in einer Situation und deshalb verfehlen die Makler sehr gerne. Genau. Man muss das richtig verpacken und nur dann kann man vielleicht also extra Geld verdienen, ne? Und dann Ja, als Nebenjob ist das okay, aber als vollzeitige Arbeit gar keine gute Idee. okay, aber wenn das Geld bringt, dann warum nicht? Das ist auch ja Vollzeit auch okay. Nebenjob, also da, Sie meinen vielleicht, es gibt keine Garantie, kein festes Gehalt. Deshalb. Ja, wenn zum Beispiel wir nehmen jetzt eine Situation an, zum Beispiel ich möchte ein Haus oder ein Haus renten außerhalb. Vermieten. Ja, vermieten. Und ich bin der Suche nach einem Haus und Sie sind der Makler zwischen der Vermittler und der Kunde. Und dann sie sagen alle, die Haus, ihr bekommt hier rund um die Uhr reines Wasser und alles, die Möbel ist gut. Aber wenn ich selbst das erfahre, dann erfahre ich was anderes und dann ich schimpfe natürlich nicht den Vermittlern zu direkt, ich schimpfe natürlich diejenigen, die inzwischen der Vertrag war. Natürlich, ja. Geld bekommen wir, Segen. verdienen wir
von allen Seiten oder gibt es zu viele Wege zu gehen. Aber das ist nicht die einzige und das ist nicht die richtige Weise. Okay, also Die Information oder wenn wir nichts dann direkt der Vermittler. aber ich danke meinem Vermittler eigentlich immer wieder, wenn ich an mein Haus denke. Er hat mir beim Haus kaufen geholfen und ich habe einen großen Respekt für ihn. Er hat mir gesagt, dass 2% nehme ich, das war schon okay. Aber jetzt jeden Tag danke ich ihm, natürlich. Also das heißt, die Segnen oder Fluch, sie kommen natürlich entsprechend. Wenn sie positiv oder negativ so machen, dann kommt das automatisch. Ja, das ist einfach so. Das ist überall. Wenn Sie vielleicht kann ich etwas Ja, ja, gerne. wenn alle schon fertig ist, ich habe schon gesprochen und ich wollte keine Chance haben, die anderen nicht zu sprechen lassen. Also am Ende spreche ich die Seite eines Vermittlers oder Makler, wo ich von einem Makler gehört habe. Okay. Sagen Sie. Und wenn jemand sprechen will, will ich. Nein, alle haben schon gesprochen. Ich denke heute jetzt. Sie sind die letzte Person. Bitte. Okay, so einmal war ich beim Makler und wir haben mein Zweck schon erfüllt. Wir haben ein Haus gefunden und dann finden wir sehr zusammen. Und dann hat er ein Gesicht geteilt und er sagt, dass manchmal sei es auch peinlich für Makler und Vermittler, weil einige kommen einfach als Kunde ein und sie sagen, dass ja, wir wollen Gebäude sehen und dieses Eigentum sehen, was wir mieten wollen. Und dann, sie sehen vielleicht 10 oder 20 in einem Tag. Zweitens, diesen nächsten Tag hat er gefunden, dass diese gleiche Person war eine neue Vermittler. Und er war klug, sie zu nutzen und danach, diesen nächsten Tag, hat er gefunden, dass diese Person wird diese gleiche Haus für kaum Provision geben. So solche Dinge passieren auch und einige Kunden sind auch, sie finden auch einige schlechte Kunden und jedes Bereich hat solche Kunden, sowohl solche Kunden als auch solche Betrüger als die wir Makler sehen. Aber die Makler haben keine Association oder sie haben keine Union, die sie unterstützen können. Und damit wissen wir kaum über ihre Probleme. Aber Probleme gibt es überall und in jedem Bereich. Und wir können vielleicht jetzt nicht sagen, dass eine Person ist schlecht oder sie sind Betrüger, aber viele Personen sind bekannt als Betrüger, vor allem in Indien. Sehen wir der Geschäftsführer und diese Makler und Vermittler nicht, wir halten sie für negativ. Aber sie sind sehr wichtig für Wirtschaft, weil ihre meisten sind gut. Aber dennoch haben wir eine negative Verhaltung für sie. Ja, danke Gaurav. Sie haben recht. Eigentlich alle Berufe sind natürlich wertvoll, respektvoll und wir sind die Menschen, die in unterschiedlichen Berufen auch tätig sind. Also, wenn ein vielleicht Vermittler uns hilft, dann sollten wir respektieren natürlich und auch danken. Das kostet nicht.
Aber so können wir auch also Respekt zeigen. Sie erleichtern natürlich die Aufgaben und wie Sie gesagt haben, auch früher, dass alle sind nicht schlecht. Und die schlechte oder gute Menschen sind wir. Und sie sind dann in allen Bereichen. Vielen lieben Dank, Freunde, dass Sie auch vielleicht in so einem also langweiligen Thema auch begeistert mitgemacht haben. Dann machen wir ja auch weiter. Solche Themen. Das war ganz nicht langweilig. Ich will sagen, dass wenn eine Person in Deutschland leben will oder mit einer deutschen Firma arbeiten will, wird diese Person jeden Tag solche Situationen vorkommen. Nicht nur eigentlich in Deutschland, auch hier in Indien, sogar in Rajasthan, in Jaipur, überall. In allen. Ich meine mit Arbeit und mit deutscher Sprache. Genau. Wenn Sie solche Situationen vorkommen und Sie müssen das auslösen, wenn Sie die Kunden zurückhalten wollen. Ja, und Gaurav, manchmal ist eigentlich auch mein Ziel, dass, also zum Beispiel, es ist auch möglich, dass einige Studenten diese Wörter sogar nicht konnten, früher. Ja, Ja, Makler oder Vermittler, vielleicht das Wort ist auch neu für einige. ich bin auch solche Student. Okay. Ich war mit Vermittler, aber Makler, ich habe das einmal gelesen. Okay, Aber dann klar. habe ich das vergessen, weil solche Themen kommen nicht Also, oft vor. und deshalb habe ich auch manchmal im Kopf, okay, mindestens wenn jemand das Thema liest und auch nicht macht, dann lernt man auch. Wir haben bis jetzt ja hunderte Themen genommen und wenn man nur diese alle Plakate, diese Posters sieht, davon lernt man auch vielleicht 50 Wörter. Also, so ist dann auch Ziel erreicht. Vielen lieben Dank, Freunde. Wir treffen morgen auch wieder so begeistert. Dankeschön. Bis morgen. Bis morgen. How do you explain it? Ja, Wiedersehen.